Hey Leute, ich bin's Fritz vom Kanal End of the Comfort Zone. Wir sind unterwegs ins Bushcraft Camp. Ja, bin mit Max unterwegs, werden heute ein bisschen weiter bauen. Was genau, werdet ihr da gleich sehen oder wahrscheinlich schon im Titel lesen. Und ich würde sagen, legen wir los. Wir haben jetzt gerade begonnen, den Ofen zu bauen für den Shelter. Hier ist schon mal so die Grundplatte und da werden wir jetzt eine kleine Konstruktion bauen. Wenn das steht, bauen wir quasi dann den XXL-Shelter drumherum. Erstmal muss die Feuerstelle bzw. der Ofen stehen. So, oh, guck mal hier. Ich wollte gerade sagen, wir werden unseren Ofen mal einweihen und gucken, ob er funktioniert. Und ja, ich würde sagen, der funktioniert Bombe. Ist natürlich gerade ein bisschen doof mit der Rauchentwicklung. Aber man sieht auf jeden Fall, dass es funktioniert. Wir werden jetzt ein kleines Feuerchen machen, um ihn ein bisschen einzuweihen. Funktionstest bestanden. Und wollen gleich noch ein paar Flöcke fertig machen und härten die Spitzen für diese Sachen. Denn ja, die erste L-Konstruktion hier hinten, ihr seht schon so ein bisschen angedeutet, ja, wird dann demnächst vonstatten gehen. Wir müssen auch mal noch einen schönen Schmiedeofen bauen und einen Amboss, denn dann geht es hier richtig ab. So, das Feuer brennt, aber so der richtige Effekt, wie wir uns das vorgestellt haben, ist nicht eingetreten. Es ist voll im Rauch. Wow. Ihr seht, es kommt auf jeden Fall auch vorne ordentlich Rauch raus. Das heißt, wenn wir jetzt hier, Alter, wenn wir jetzt hier eine Hütte haben sollten, dann würde das ordentlich in die Hütte reinziehen, was schon mal scheiße wäre. Dann kommt hinzu, boah, ich sterbe hier gleich. Dann kommt hinzu, dass wir auf jeden Fall hinten einen ordentlichen Wärmeverlust haben. Dadurch, dass wir das Rohr natürlich nach außen haben wollen. Schwierig. Man sieht im Hintergrund, es dampft schön raus, aber es dampft hier vorne auch ordentlich raus. Und das alles da vorne würde natürlich dann in unser Schlafgemach ziehen. Tja, jetzt ist die Frage, wir einreißen, was anderes bauen. Am besten wäre natürlich so ein Fass, wie wir es beim Bushcraft-Treffen hätten. Und dann irgendwie ein Rohr, was man hinten ranbauen kann, was alles im Shelter ist und dann hinten aus der Konstruktion des Hauses rausgeht. Ja. Naja, wir machen uns mal ein bisschen Gedanken, klöppeln hier noch eine Runde weiter und melden uns sicherlich später wieder. Tja, was soll ich sagen? Ich würde sagen, das Ding haben wir voll gegen die Wand gefahren. Es funktioniert irgendwie vorne und hinten nicht. Man sieht's,
Es kommt überall aus allen Löchern der Rauch raus. Wir haben nicht wirklich einen Kamineffekt, so wie wir ihn uns vorgestellt haben. Obwohl wir eigentlich ein schönes, sage ich mal, L-Profil haben. Ja, müssen wir uns mal noch überlegen. Wir machen jetzt hier noch ein paar Hölzer fertig für den Shelter an sich. Und dann einfach mal ein paar Nächte drüber schlafen, was man anders machen könnte, was man vielleicht falsch gemacht hat und was es noch so für Lösungen geben würde. So, wir haben das Mysterium gelöst, woran es wahrscheinlich liegt. Und zwar an der Deckelplattenkonstruktion. Ich erkläre es mal. Wir haben den Kamin, das ist diese L-Form hier. Das heißt, wir wollen, dass vorne Luft reinströmt. Hier ist die Brennkammer und dann hinten rausgeht aus dem Schornstein. Vermutlich wird unsere Luft jetzt reingehen, sich erhitzen durch das Feuer, nach oben steigen und kommt hier an die Platte. Quasi die Steinplatte. Und in dem Moment, wo sie darauf trifft, verwirbelt sie sich. Ein Teil der verwirbelten Luft geht hinten raus und der andere wirbelt nach vorne raus. Das heißt, man müsste im Dachbereich des Kamins quasi wie so einen Trichter haben. Wenn man das Feuer hat, die heiße Luft steigt nach oben an den schrägen Wänden und geht dann zum Abluftrohr. Deswegen wird wahrscheinlich das Hauptproblem einfach die flache Deckenkonstruktion sein. Wir müssen uns irgendwie was überlegen, wie wir das Ganze obenrum mehr trichterförmig machen und Richtung Schornstein ableiten. Mysterium gelöst oder auch nicht. Vielleicht schreibt es in die Kommentare, was eure Meinung dazu ist, falls ihr überhaupt ansatzweise verstanden habt, was ich gerade für eine Scheiße laber. Du musst quasi echt so eine richtige Brennkammer bauen, die die Luft, und zwar alle Luft, direkt in den Kamin leitet. Ich würde ja behaupten, voilà. Also wir haben jetzt noch mal ein bisschen rumprobiert, beziehungsweise Max, wir haben die Platte, die vorne oben drauf lag, weggenommen. Aber wir haben ebenfalls den Schacht vergrößert. Und ihr seht schon, ist alles ein bisschen monströser, sodass jetzt quasi das komplette Feuer unter einem großen Abzugsschacht ist. Der Fuchs kommt hier oben übrigens raus. Seht ihr's? Warte. Fuchs, wo kommt der Fuchs? Nicht zu nah dran. Also von der Theorie Bombe, aber das können wir nicht so stehen lassen. Von der Theorie her haben wir auf jeden Fall den Fehler erkannt. Ne? Das Feuer muss halt komplett unter einem großen Kessel sein, der nach oben abzieht. Wir hatten vorher eher eine Brennkammer mit hinten so einer kleinen Öffnung, wo wir wollten, dass halt so ein kleiner Kamineffekt entsteht. Aber ja, das sieht doch schon deutlich besser aus als vorher. Kein Rauch mehr. Da hinten ein bisschen oben, aber vorne kommt gar nichts mehr raus. Ist natürlich jetzt sehr wackelig, aber einfach mal als Test für die Konstruktion. Und Fehler wurde somit analysiert und behoben. Werden wir natürlich demnächst nochmal alles ordentlich aufbauen. Doch noch ein kleines Erfolgserlebnis zum Ende des Tages. Ja, wir haben jetzt nochmal was zu essen gemacht hier. Einen kleinen Snack auf dem Tranja-Kocher. Die Sonne, ihr seht es da hinten vielleicht schon. Ja, seht ihr es? Steht auf jeden Fall auch schon tief. Wir werden auf jeden Fall gleich ein bisschen alles hier ordentlich machen, ein bisschen zusammenräumen, unser Zeug wieder packen und dann auch die Heimreise antreten. Wollte einfach mal nur eine kleine Tagestour, ein bisschen vorankommen am Camp, ein bisschen planen, gucken, wie wir es machen. Wir sind uns mit dem Kamin noch nicht so ganz sicher, ob wir den beibehalten, ob wir den nochmal neu bauen, anders bauen oder ob wir vielleicht ganz lassen. Das wird sich zeigen. Und ich würde sagen, wenn es dir gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben, abonniert den Kanal und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Tschüss.